In diesem Video erfährst du, wer mein MacBook Neo gewinnt. Aber zuerst gibt es noch ein bisschen Storytime. Ich weiss, du kannst vorne scrollen. Das ist mir aber wurscht. Ich erzähle dir es in ein paar Sekunden, ob du der Gewinner oder Gewinnerin bist von meinem MacBook Neo. Zuerst aber mal, sorry, ist so lange gegangen. Irgendwie hat das jetzt super geklappt, dass ich eigentlich von diesen Reels habe gemacht und es Fakt auch, dass die Reels auch dürfen ein bisschen einfacher sein. Ich merke gerade auch, dass sehr einfache Reels von euch geschaut werden. Vor allem, wenn die Message ein stimmt oder wenn der Unterhaltungswert da ist. Was mich aber mega ärgert, ist das ganze Thema mit diesen Hooks, dass in diesen 3 Sekunden die Leute einfach dazu musst animieren, in diesem Video zu bleiben. Und gleichzeitig nervt es mich doppelt, weil ich bei mir selber auch merke, dass, wenn ich etwa mal ein bisschen Reels schaue, dann passiert bei mir das Gleiche. Irgendwie in 3, 4 Sekunden und ich weiß nicht genau, um was es geht. Und dann swipe ich weiter. Das ist ein bisschen eine dumme Angewohnheit. Irgendwie hat mir das früher auf YouTube besser gefallen. Da hat man noch darüber diskutiert, ob jetzt jemand ein mega langes Intro hat oder nicht, oder ob du das Intro kannst weglassen. Ja, ich probiere da jetzt mal das Täschchen aufzubekommen und ich probiere auch zukünftig wieder ein bisschen mehr Reels zu machen. Aber im Mai und im Juni habe ich tatsächlich so viele Aufträge, coole Aufträge, sehr intensive Aufträge und einfach ein bisschen viel aufs Mal. Also da muss ich mich ein bisschen in die Nase nehmen und einfach beim Planen ein bisschen besser aufpassen. Ich habe mir das letzte Jahr schon geschworen, dass ich einfach nicht ganz so viele Aufträge aufs Mal platziere, die ich annehme. Und jetzt ist das irgendwie halt passiert, Mai, Juni. Also irgendwie seit wir von Ägypten von der Ferien retour sind, und das ist im Fall schon 2 Monate her, bin ich einfach gefühlt am Rennen. Aber Rennen ist ja gesund. So. Und ihr wollt jetzt eben wissen, wer von euch bekommt das MacBook Neo 512 GB mit Touch ID. Wenn du das verpasst hast, da sind schon Leute drin, du kannst also jetzt nicht mehr mitmachen. Ich tue jetzt hier einfach auslosen, wer es bekommt. Und dann tun wir die Übergabe oder den Versand vereinbaren. Das heisst, am besten schreibst du mir näher oder ich schreibe dir. Es haben sehr viele Leute mitgemacht. Also es hat da sehr viele Zettel drin, wenn man da mal so ein bisschen reinschauen kann. Sieht man das? Ja. Ich habe Zettel gedruckt mit dem Namen drauf, habe irgendwelche doppelt oder so habe ich rausgetan und jetzt habe ich eins in den Finger. Und zwar gewinnt das MacBook Neo. Mal schauen, ob das geht. Der Felipe Meyer. Hey Felipe, gratuliere dir herzlich zu deinem neuen MacBook Neo in Blau. Voilà. Und dann sehen wir uns im nächsten Reel.